Filmt's? Ja, es filmt. Herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Und heute gibt's wieder mal ein Infovideo. Und zwar das letzte auf diesem Kanal wahrscheinlich. Wie ihr sicher gemerkt habt, haben wir als Vizer Es ist schon lange nicht mehr zusammen gemacht und Und das letzte Video hat auch mega lang gebraucht. wir haben in letzter Zeit auch gemerkt, dass wir einfach nicht mehr das Gleiche wollen. Und völlig andere Interessen und darum haben wir beschlossen, dass ich den Gaming-Kanal übernehme und dort werde ich so Minecraft-Sachen, Minecraft-Let's Plays und auch Counter-Strike lade ich dort mal auf. Ja. Und ich werde auf dem Giela-Kanal das zu meinem Kanal machen und dort so Action-Videos machen und ja, so ein bisschen Vlogs-mässig und einfach, ja. Ja, es ist auch schon länger nicht mehr so gut gegangen mit Pizzers. Ja, mir denkt, es geht vorbei, aber eben. Dass es jetzt so hat müssen kommen. Tut uns beiden mega leid, aber Aber es kommen ja noch Videos, darum.